Hi, hier ist euer Adobe the Terracool mit einem Quick-Tipp für iTunes, wie man dort ein bisschen mehr Ordnung machen kann. Ja, da gibt's ein paar Tricks, die zeige ich euch jetzt mal. Der erste Trick, den kennt ihr sicher, das Problem. Ihr habt sehr, sehr viele gleiche Musiktitel. Ich habe da jetzt mal zwei Titel genommen und wie ihr das beheben könnt. Ich habe bei mir die schon entfernt, habe jetzt aber nochmal zwei Titel genommen, damit ihr das sehen könnt. So, als erstes müsst ihr hier auf Ablage und dann steht hier Duplikate anzeigen. Wenn ihr jetzt bei einem Mac Alt drückt, das ist bei einem Windows-PC genauso, erscheint exakte Duplikate anzeigen. Da klickt ihr jetzt drauf und dann zeigt ihr euch die doppelten Alben an oder doppelten Lieder. Bei mir ist das jetzt das, dann könnt ihr einfach eins von den beiden löschen und dann habt ihr nur noch eins da. Ja, der zweite Trick ist so, dass, hier kann man dann wieder alle Anzeigen machen, ist, wie man schnell Covers kriegt, damit das hier auch schön aussieht. Oder bei einem Mac hat man ja auch diesen Bildschirmschoner, sieht natürlich auch geil aus. Und wenn man dann da mehr haben will, gibt es einen ganz einfachen Trick. Wenn man nämlich von iTunes lädt, das geht meistens nicht, dann fehlt manchmal das Album und das ist einfach kacke. Zum Beispiel bei dem, wenn ich jetzt hier rechtsklick Cover laden mache, wird nicht gefunden. Denn man muss das Album eintragen. Wenn man das jetzt nicht bei 1256 Titeln machen will, dann geht man einfach zu Google Bilder, macht den Titel, gib den dort ein. So. Und schon erscheint hier ziemlich viele Cover. Hier, dann steht hier auch gleich Showdown Lady. Das ist ein etwas älteres. Dann macht ihr das auf groß und zieht das einfach hier zu Bild hier einfügen. Dafür müsst ihr aber das Lied Doppelklick angeklickt haben, damit es auch abläuft. Ja, und das geht wirklich richtig schnell. Das waren eigentlich so die Quick-Tipps. Was auch schnell geht, hier mit der Suche. Das sucht alles durch. Alben, Titeln. Und was ich auch persönlich cool finde, ihr könnt hier auch die Cover ausblenden. Dann wird es erstens eine größere Liste oder die Cover wieder einblenden. Ihr könnt auch hier bei Zähler anzeigen, wie oft ihr die Lieder schon gehört habt. Ich habe jetzt fast alle Lieder schon einmal gehört, aber das ist halt, weil ich meine Lieder gerade erst hier neu drauf gemacht habe. Der Mac ist ja noch relativ neu. Ja, wenn ihr jetzt hier ein Bild habt, dann könnt ihr auch hier Doppelklick drauf machen, dann wird das Bild in groß angezeigt. Und wenn ihr das nächste Lied nehmt, wird auch das andere angezeigt dann. Ja, das war's dann von mir. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Abonniert mich, kommentiert mich. Tschüss.